Ich bin nur Papier hole hier. Ich muss Sales, also Mehrwertsteuer ausfüllen. Bis in 2, 3 Tagen. Für dass ich das aber machen kann, brauchte ich eigentlich meine Umsatzdaten. Die habe ich aber natürlich noch nicht, weil die Umsatzdaten brauche ich dann erst Ende Februar, für meine Business License zu erneuern. Dann habe ich Post bekommen von freiwilligen AHV aus der Schweiz. Und die müsste ich haben bis Ende Februar. Und dazu muss ich aber die Steuererklärung zuerst haben von hier, von den USA. Die werde ich aber nicht vor dem April. Eine huere Sache mit Papier und Zeug ausfüllen, wenn das nur gut kommt. So ist es Zeit her, seit wir uns das letzte Mal gesehen haben. Ich bin leider ein bisschen flach gelegen, krank daheim, über eine Woche, 40 Grad Fieber und mehr hatte ich. Aber jetzt geht's mir wieder besser, bin wieder unter den Lebenden und heute wollen wir jetzt ins Annenberg Fotomuseum. Jim ist da, er ist alle Jahre, kommt er mich auch besuchen und zu dritt gehen wir jetzt schauen, was die da so zu bieten haben. And don't forget to ask validation if you like. If you don't like, that's Then your we pay. Problem. $15 15, and yeah. Validation $1. That's up to you, ma'am. Ja. Weißt du noch, was mal ein Handy drin? Das ist, also Miriam redet da von dem. Was ist das für ein Gebäude? Ich weiß es nicht mehr. Mal, das ist das Gebäude, ganz klar hier, wo ganz viele berühmte Filmschauspieler ihre Agentur haben. Da zum Beispiel ist das Büro von Barbra Streisand, das ist im 4. Stock, das 416, da. CAA, das ist eine der grössten Agenturen. CAA, ja. Stars und Sternchen. Für mich sind. Ja. Aber mal, das habe ich gewusst, das ja. Habe ich euch auch schon erzählt gehabt. Sagt ja. Einfach Porträt fotografieren. Das war es. Ja, Schwarze, Porträtfotos, weisse, grüne, all, Transgender, alles ein bisschen durchs Band. Eben Identität, sozusagen. Da ist es gegangen. Die verschiedenen Identitäten. Ah, okay. Und gleich sind wir alle gleich und gleich sind wir eben nicht alle gleich. Und das müssen wir respektieren eigentlich. Genau, Dann ob sind du wir schwarz dabei. bist oder weiß bist oder eben... Durst hast oder Hunger, ist egal. Dann sind wir noch Foto-Booth, Fotokamera, Fotoporträt selber gemacht haben. Ja, wir sind überhaupt. Zeigen es nicht. Ja. Miriam hat etwa 25 verschiedene gemacht. Die Leute, Nein, überhaupt rausgekommen. die Leute, es hat eine Linie gegeben, und, aber das ist schon gut. Ich meine, jeder kann so lange machen. Also, weil hier darf man nicht filmen, wir wissen es, sie sind uns schon wieder sagen. Und da halten wir uns natürlich dran, wie ihr seht.